Es gibt frischen Wind von der Flensburger Band Santiano. Die Shanty-Rocker haben 2012 mit ihrem Debütalbum Im Sturm die Charts erobert. 2013 folgte dann das zweite Album sowie zahlreiche Auszeichnungen. Sie gewannen unter anderem mehrfaches Platin und zweimal den Echo in der Kategorie Volkstümliche Musik. Nachdem es danach etwas ruhiger um das Quintett wurde, werden nun die Segel für einen weiteren Erfolgsabschnitt gesetzt. Im Strandhotel in Glücksburg stellten sie am Mittwochabend ihr neues Album vor. Die CD wird ab dem 29. Mai erhältlich sein und heißt Von Liebe, Tod und Freiheit. In Sachen Authentizität, Leidenschaft und der stilübergreifenden Herangehensweise knüpft das neue Album bei seinen Vorgängern an. Insgesamt sind 13 vielseitig angelegte Songs auf dem neuen Album. Doch egal ob Folk, Rock oder Shanty-Einflüsse, Santiano sind immer unverwechselbar Santiano. Auch live sind die Seemänner in diesem Jahr wieder auf großer Fahrt und werden unter anderem bei Wacken Open Air auftreten. Die Tournee zum neuen Album startet dann im Herbst.